Hallo miteinander und herzlich willkommen im Victory Monument. Ha, ich habe mich da ein bisschen eingerichtet. Die ersten Sämli gesagt, die ich noch hatte, ich habe nicht alle mitgenommen. Da so eine Kiste, ich habe alles nur Äpfelbäume gepflanzt, das finde ich ein bisschen besser, schöner und so. Da mal die ersten Kisten aufgestellt, die ersten Öfen, ein bisschen sortiert, so der grobe Wegs. Ja, da hinten habe man noch ein Doppelbett gemacht, ein schönes. Braucht man, wenn man wirklich luxuriös will leben, oder? Ganz klar. So, und Moment geschwind. Und jetzt gehen wir noch schauen. Ich habe mir da noch die Tür gemacht, einfach wegen diesen Mobs, die da noch amigs rumspazieren. Vor allem in der Nacht. Ich habe das Spawn noch nicht gesetzt. Oh, das mache ich gerade geschwind. So, das Spawnpunkt ist gesetzt. Es ist schön Tag geworden. Ich bin gerade so zufrieden, ich sag's euch. Leider müssen wir nochmal in die Cave of Confusion. Aber das werde ich dann selber machen. Jetzt gehen wir da noch rasch schauen, wie die Chickens leben. Oh. Okay. Was? Ah, dort oben hat's Gras. Ich soll Gras nicht oben abholen. Just enjoy your chickens. Ich soll ihn nicht bereuen lassen, dass er mal nice zu mir ist. Ja, aber ich würde schon gerne Chickens haben, weißt du? Immerhin kann ich jetzt viel machen. Ich habe auch ein bisschen Gravel gefunden dort unten. Das ist perfekt. Das gefällt mir sehr, alles. Jetzt gerade irgendwelche. Ja, die habe ich gemeint, die habe ich gesehen im Wasser. Ja, und was machst du jetzt, hä? Gut, dort oben habe ich noch etwas entdeckt. Oh, ich bin total unausgerüstet. Oh! Oh! Und das Wichtigste habe ich vergessen. Was hat es da noch? Squids. Sonst nichts. Ja, man kann nicht zu viel erwarten, aber es könnte wirklich sein, dass da noch Kisten ist. Nein, ich glaube es nicht. Okay. Das schönste Gefühl ever in einer Hostile Map. Was ist das, Magenta? Weißt du was, ich glaube, ich hole mir die Melodie und spiele sie jedes Mal ein, wenn ich Bullen platziere. Da, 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 die ersten drei Bullen. Okay, ich rüste mich aus. Wir gehen dort rauf schauen und dann tue ich Cave of Confusion gehen. Aber ich werde das rausschneiden, ich werde zwar die Aufnahme laufen lassen und trotzdem halt nur das Wichtige herzeigen. Ich brauche noch eine Schaufel, nochmal ein Schwert mehr. Da machen wir jetzt eine Nahrungskiste. Das habe ich gedacht, ich nehme es mit, um mich zu orientieren, oder? Wäre vielleicht nicht schlecht. Minecarts habe ich sowieso jetzt genug. So herrlich. Ein Pickel will ich. Nein, ich will drei Pickel. Dann meine Holzkiste. Eine zu viel. So. Ach Leute, es ist so schön. Ihr glaubt es gar nicht. So, das Zombiefleisch behalte ich auch noch. Ja, komm, wir müssen da nicht zuschauen. Okay. Die Stege haben wir gemacht, weil ich eigentlich den Weg zurückgesucht habe. Ich bin nämlich, ja, logischerweise die ganze Cave of Confusion bin ich zurückgelaufen. Und das ist so lang gegangen. Haben das wichtigste Zeug eingepackt und bin wieder zurückgekommen und wohne jetzt da. Also theoretisch müsste ich nicht mehr zurück, ausser halt ich brauche Kabel. Das ist im Moment der einzige Weg, der einzige Ort, den ich kenne, ist der Dings. Floating Shards. Ah. Und ja, aus dem Grund muss ich eventuell nochmal zurückgehen. Das kann gut sein. So, okay, Mobs. Eine Eisenbahn. Zwei Eisenbahnen. Und ich Kuschi habe das Wägeli weggerührt. Wo Gehn doch die her? Wisst ihr was? Ich mache das so. In diesem Part gehe ich jetzt noch in Cave of Confusion, suche dort die Wolle und ihr schreibt mir in die Comments, welche Bahn ich soll nehmen. Nein, Bahnen schauen wir jetzt auch noch an, komm. Und ich laufe lieber, ehrlich gesagt. Weil vielleicht sind das jetzt so Shortcuts. Wer weiß. Oh, Cobble. Nice. Sehr nice. Okay, ich weiß, wo ich Cobble herbekomme. Schon mal gut. Jetzt schneide ich das geschwind raus, bis ich beim Ende bin. Oh Mann, wieso habe ich mir kein Wägeli mitgenommen? Okay. Es ist ziemlich sicher ein Shortcut. Dick. Also wenn ich jetzt in East Commons rauskomme, es wäre zu geil. Oder Floating Shards wäre auch okay. Es ist East Commons! Nice! Sehr schön. Da kann ich nämlich gerade die Bahn mit der verbinden und Jackpot. Jetzt da will ich auch noch rasch schauen, wo das herführt. Oh, nice, to the first intersection house. Nehme ich an. Also von der Geografie her muss es ja stimmen, von rechts kommt die Schiene. Ah, zu geil, Vex, zu geil. Zeig mir's. Zeig mir's, ob ich recht habe. Los. Los. Yes, I think that sums as if you were. Aha. Huere geil. Huere geil. Ich glaube, ich habe da nämlich gerade noch ein Wägeli irgendwo. Ach, so geil. So geil. Hammer. Hammer. Ups, haben wir das Bett abgeschossen. Nehmen wir doch gerade wieder Zeug mit. Yes! Das ist so geil. Leute, das macht richtig Spass so. Okay, ich fahre mal zurück und schaue noch, wo die andere Schiene herführt. Crap. Bin da runtergefallen. Ah, es scheisst mich huere an, das Zeug wieder holen, ich sag's euch. Weil ich han da von allem genug. Ich packe mir einfach ein Schwert ein. Machen wir ein paar Fackeln und dann gehen wir grad schauen, wo die andere Eisenbahn herführt. Ach, zu geil. Freue mich richtig. Ah, Mist, ich hätte noch so einen Pickel mitnehmen. Sehr wahrscheinlich ist es wieder eine Abkürzung zu der Intersection 2. Einfach so um Cave of Confusion herum. Könnte mir gut vorstellen. Ich hau mich jetzt einfach mit der Hand durch. Haha! Hui. Haha! Dort ist mein schönes Dirthaus, seht ihr's? Haha! Okay! Ich würde sagen, ich gehe mal in Cave of Confusion. Dort alles go erobern. Und wenn ich etwas finde, sehen wir uns dann wieder. Ich schneide das raus, weil eben, ihr wisst ja jetzt, wie die aufgebaut ist, so mit Sandstein, Sand und Cobwebs und vielen, vielen Mobs. Ich denke nicht, dass das noch spannend ist, während ich dort rumhüsel und rumsuche. Es ist nämlich schon mal in den Kommentaren gestanden, dass ich das soll rausschneiden soll. Ja, ich gebe dir ja recht, aber andererseits, weisst, ich mache es ja auch. Ich gehe ja da durch. Und wenn ihr die ganze Map sehen wollt, dann gehört das auch dazu. Aber das tue ich jetzt raus. Also, das nächste Mal, wenn ihr mich seht, ist irgendetwas passiert. Nice! Rare Drop Iron Sword. Das macht die Sache gerade ein bisschen einfacher. Ja, ich bin da einfach halt am Erforschen und schauen, was so könnte noch wertvoll sein. Oh. Leute, ich bin sicher schon dreiviertel Stunde da rein. Am Hin und Her laufen und komme. Ah. Nie her. Halt, halt, halt. Ja, ich habe absichtlich da eingeschaltet, weil ich habe einen anderen Block gesehen und habe gedacht, jetzt fange ich mal an reden. Und es ist tatsächlich so. Da ist etwas. Mein Essen ist leider ausgegangen. Ich bin mich vom Zombiefleisch wieder am ernähren. Vorher fast einmal gestorben, weil ich wegen diesen blöden Spinnennetz festgegangen bin und das Skelett mich andauernd können abschiessen. Ich habe mit einem halben Herzchen überlebt. Es war so knapp gewesen, das glaube ich gar nicht. Yes. Und auch das kann ich brauchen. Jetzt fehlt mir nur noch ein Flügelpilz, dann wäre ich gerettet. Bei Skelett habe ich gemerkt, wenn man stehen bleibt, treffen sie einem seltener, so blöd es tönt. Ich werde mir dann auch noch Pilzform einrichten, aber sonst ist nichts da. Scheiße. Echt nicht. Was machst du da? Okay, Leute, Fehlalarm. Es war doch nichts gewesen. Ich werde weitersuchen. Und sonst gebe ich es dann halt auf da rein und dann, wenn uns noch eine Wolle fehlt, dann weiss ich ja, wo die sein sollte. Gut, ich weiss leider auch nicht, wie lange das der Part geht. Mir ist gerade das iPhone ausgestiegen. Sehr schön, da kommt Nahrung. Ah, nicht. Crap. Ja. Ich melde mich mal ab, eben. Ich weiss nicht, wie lang das der Part ist. Wahrscheinlich ist er zu kurz. Mein Gefühl sagt, er ist zu kurz. Das ist aber egal. Ich werde jetzt da noch ein bisschen Essen farmen. Nein, ich gehe zurück. Ich werde irgendwie probieren zurückzukommen, ohne zu verhungern. Und wir sehen uns dann das nächste Mal. Und sagt doch bitte, wo ihr hin wollt. Mir ist es so gut wie egal. Einfach nicht Painwater. Dort will ich nicht her im Moment. Kein Bock auf so etwas. Aber ihr könnt entscheiden. Und sonst, wenn ich nichts höre, mache ich einfach weiter dann. Also, bis zum nächsten Mal. Peace!